Die Strophen von der ersten Strophe Moin Levelü! Hier sind die Deichkannten! Wir sind hier von der auch mit ein Folkloriell über das murchste Volksleid, was wir auch platt haben und das ist egal ob du schnackst, ob du brotst, ob du kürst oder kürst oder was auch immer Das du mein Leidsten bist, die ersten drei Strophen, die kann Elk und ein Native-Schnackern Ja, und das kann man sogar in Bayern singen Ich hab so viel Lied Und Karin Lindemann und der Plattart Biro hat mir vor ein paar Wochen erzählt, dass sie sogar mal den amerikansch Fernsehsender mit Gitarre in der ich leufe 70er Jahren oder so spiele ich Ja, ich bin auch beindruckt Ich kann Gitarre spielen, jedenfalls wenn das nicht so gut Also hab ich mein Ukulele köpft Dann hat man bloß feier sieben und dann geht das vielleicht auch ein bisschen einfacher Hab ich doch Und damit je, dass du mein Leidsten bist Einfach auch Taus mit Jo Kine und Kindskine spülen könnt Wiesen wie Jo da von doch Und das ist heil einfach Hätt bloß drei Akkorde Das ist so aus dem evangelischen Gesangbau Damit kommt man heil bied Und das ist C G und F Natürlich 1 in Dur Das ist der Klo Ich wies ja auch das mal eben Wie fangt nun an mit dem einfachsten Akkord den du dir vorstellen kannst Ob Ukulele und das ist C-Dur C-Dur Dann nehme ich meinen Ringfinger und den setze ich auf den untersten Sied in den dritten Bund Und dann habe ich all diesen Akkord Ist das nicht gut? Ist das nicht? Da geht eigentlich Das ist wunderbar Ja, das ist wunderbar Denn der nächste Akkord Jetzt können wir ja alle anfangen zu singen Genau Das ist also Das du mein Ja, das hat so einfach Wesen können Wenn das bloß auf C wäre Aber nun kommt ein ander Akkord auf den nächsten Und das ist G-Dur G-Dur Da brauchen wir noch die andere zwei Fingern hier Da setzen wir die Mittelfinger In den zweiten Bund Ob die unneste sieht Die Wo nimmt man die Fingern überhaupt? Da gibt es doch so ein So ein schön So ein Spöl Also der Wieses Finger Wies Finger Der Wiesnös Der Wiesnös Der Wiesnös hier Die setzen wir Die setzen wir ob Die tweede sieht von Bobben In tweede Bund Und Die Ringfinger Die setzen wir ob Die dade sieht von Bobben In die dade Bund Wer Gitarre spielen da jetzt Der kann sich irgendwie machen sich gut als D Ja Das ist ein bisschen D-Dur Und dann haben wir das Akkord Das ist G-Dur Helle Best So nun machen wir das mal von Anfang an Erst haben wir das C-Lehr Das ist ein einfacher Akkord Und dann wissen wir ob G-Dur Das du mein Leichen bist und wer zurück schaut sie Das du und wer G Wollt Wollt Stinkefinger hier, die, die lömmelt, die sind wie auf die erste Lied von Bauben in Tweedebund. Und dann haben wir F-Dur. Fangen wir noch einmal von Föhren an. So, und ich möge einfach dort zwischen, wenn ein Akkordwessel kommt. Das du mein Liebsten bist. Und C. Und du kommst in den E-Akkord F. Und wer zur Rührstau C? Und G. Und C. Und nochmal wiederholen mit F. Und C. Und C. Und das sind bewährte Tabus ankommen. Wenn wir C anfangen und da hören wir auch auf. Und ich will nur sagen, in Sina, man kann das hier immer Föhren und Rühr spulen, wenn man was vergessen hat oder nochmal noch hören will. Und nun machen wir das so. Wie spüllen das nun? Das Original Deichgranaten-Playback. Was man auch in den Filmen aus Friesisch Föhrenfänger hören kann. Und an dieser Stelle nochmal groten Dank an Jan-Peter Pflug, der ist das Playback in Ich weiß nicht, woh lang du dort verbrugt hast. Das ist wirklich Kunst. Das ist Kunst. Für Plesier. Das ist Kunst. Dass du mein Leben wirst, dass du wohl wehst. Komm wieder Nacht, komm wieder Nacht, selbst wo du hängst. Komm wieder Nacht, komm wieder Nacht, selbst wo du hängst. Komm du um jede Nacht, komm du klag ein, vordernherz, mordernschlöpp, ich schlaf allein. Vordernschlöpp, mordernschlöpp, ich schlaf allein. Klop an dey, kaum er dörd, wort an dey kling, vordernschlöpp, mordernschlöpp, ich schlaf allein. Vordernschlöpp, mordernschlöpp, ich schlaf allein. Verlangen für ja, die Deichklammern! Wird FLOTAR Veminением Komm wieder nacht, komm wieder nacht, denk wo du heet Komm wieder nacht, komm wieder nacht, Kom wieder nacht! füll du... huch! hör die jungs, ist nur noch schnell stark füllplaisir dass du mich nimmst füllplaisir komm du um mädelnacht, komm um klok ein vordermensch, vordermensch vordermensch komm du um mädelnacht, komm du klok ein vordermensch die holen uns ab die holen uns ab das wird mir nie wundern so so füllplaisir das geht ja schärflich reich zurück das ist ja auch schlecht ja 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 ja